So, es dauert jetzt nicht lang. Es ist jetzt ein Gedicht, kann zwar ein sehr kurzes. Aus Regenwolken macht der Wind Figuren. Wir stolpern durch ein Neonmeer zu blind, um sie zu sehen. Wir rennen kopflos durch die Nacht und hinterlassen Spuren und Zeichen, die wir nach ein paar Schritten selbst nicht mehr verstehen. Den Moment begreifen kann sich niemand mehr erlauben, weil die Zeit ja ach so schnell verfliegt. Ich bitte dich, halt wieder an und lebe in dem Glauben, dass die Schönheit eines Augenblicks alles andere überwiegt. Vielen Dank. Vielen Dank. Vielen Dank. Vielen Dank. Vielen Dank. Vielen Dank.